Ihr denkt also, dass ihr mich kennt, dass ihr wisst, wer ich bin, wo ich herkomme und was ich getan habe. Junge, du hast keine Ahnung. Mein Leben in Amsterdam, das war gar nichts. Ich will, dass du ausfühlen bist, wer das getan hat. Mein wahres Leben hat jetzt in Waban begonnen, auf dem Campingplatz, mit meinen Mädchen, mit Darn. Ich bin übrigens Danielle. Für sie tue ich alles. Ich will, dass es ihr gut geht. Deshalb habe ich ganz von vorn angefangen. Ich habe ein Business aufgebaut, ein Imperium. Es ist gigantisch groß. Ich finde manchmal auch mein Urlaub am eigenen Kopf. Also, ich frage nochmal. Ihr denkt, dass ihr mich kennt? Junge, du hast keine Ahnung. Der Borgenbaron aus dem Süden. Bist du denn schon ohne mich? Ohne mich bist du ein Nichts. Den armen Krieg mache ich einfach so. Das werdet ihr noch rausfinden.